Hallo zusammen, wir wollen den Wellerman Dance tanzen und zeigen euch mal in der Seitenansicht, wie es funktioniert. Wir werden uns nachher zwischendurch mal drehen, dann habt ihr alle Perspektiven im Blick. Wir starten mit dem rechten Fuß. Der rechte Fuß geht vorwärts über Kreuz in einen Wiegeschritt. Eins, zwei, und dann kommt ein Seitschließen, Seit zur rechten Seite. Anschließend mit dem linken Fuß in eine Drehung. Rhythmus ebenfalls schnell, schnell, lang. Zeigen wir, linker Fuß nach rechts, schnell, schnell, lang. Dann ist rechts frei. Nochmal der Rhythmus schnell, schnell, lang. Ein Rückschließen seit. Mit schnell, schnell, lang. Bis dahin zeigen wir es euch nochmal. Rechter Fuß Wiegeschritt, der ist noch langsam. Und dann kommt dreimal ein schneller Rhythmus. Wir haben 1, 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. Linker Fuß ist frei. Nächster Teil, mit dem linken Fuß über Kreuz einen Kick. Und mit dem linken Fuß über, zur Seite einen Kick. Dann links nach hinten ein Rückplatz vor. Rückplatz vor. Den Teil nochmal. Linker Fuß kickt über Kreuz. Wir haben Kick über Kreuz, Kick seit und Rückplatz vor. Rechter Fuß einen Schritt nach vorne. Linker Fuß wieder einen Schritt zurück. Und dann machen wir eine Charleston-Bewegung. Das heißt, wir drehen die Hacken nach außen, nach innen, nach außen, nach innen. Das ist die gesamte Strophe. Die machen wir nochmal ganz von vorne. Langsamer Wiegeschritt mit dem rechten Fuß. Und Wiegeschritt nach rechts, schnell, schnell, lang. Drehung, schnell, schnell, lang. Jetzt zurück, schnell, schnell, lang. Links ist frei für die Kicks. Wir haben Kick, Kick und ein Rückplatz. Vor nochmal, vor. Rückschalten, zack, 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 zack. Ganze Strophe zu Ende. Noch einmal. Und ich zähle es mal rhythmisch ein bisschen mit. Rechter Fuß wie gestört. Und 1, 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6 und 7 und 8. Die sind recht schnell. Am Ende ist ein ganz minimaler Part. Noch einmal die Strophe von Wellerman. Rechter Fuß. Und 1, 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8, 1, 2, 3 und 4, 5, 6 und 7 und 8. Strophe zu Ende. Es folgt der Refrain und den übernimmt meine Kollegin, die Bettina. Ja, wenn wir erfolgreich den Refrain getanzt haben, die Strophe, Entschuldigung, kommt der Refrain. Und zwar haben wir dann aus diesem Teil rechter Fuß vor, linker Fuß nach hinten, dieses getanzt und haben das Gewicht auf den linken Fuß hinten, weil wir jetzt den rechten brauchen, um zu starten. Wir legen jetzt los mit einem Schritt nach vorne und mit dem linken Fuß einen Kick und dann rückschließen vor. Na, machen wir nochmal, stellt euch mal so ein bisschen weit bei euch hin, Gewicht hinten auf den linken Fuß, rechter Fuß geht nach vorne. Schritt und Kick und rückschließen vor. Nun stehen wir auf dem linken Fuß und tanzen einen Spotjar nach vorn mit dem rechten Fuß vor. Drehen und noch einmal. Vor und drehen. Und machen wir nochmal. Stell dir doch mal aus dieser Ausgangsposition an. Hin. Gewicht auf dem linken Fuß, mit dem rechten Fuß geht es los. Schritt, Kick, rückschließen. Vor, rechter Fuß, Spot, Turn, Spot, Turn. Nun haben wir wieder den rechten Fuß frei und tanzen wieder einen Schritt. Kick und wieder rück, schließen vor. An der Stelle der Spot-Turn geht der rechte Fuß so ein bisschen kreuzt er dahinter, hinter den linken Fuß. Wir drehen uns aus, tanzen das Ganze nochmal, rechter Fuß dahinter, drehen so weit, dass wir eine neue Tanzrichtung haben. Und zwar haben wir noch einmal die Ausgangsposition, den rechten Fuß hinter den linken, eine Dreiviertel drehen. Und jetzt das Ganze noch einmal und eine halbe Drehung. Somit haben wir eine neue Tanzrichtung und insgesamt eine vierte Drehung gedreht. Das machen wir nochmal. Wir beginnen ab dem Teil, wo wir das getanzt haben. Gewicht ist hinten auf dem linken Fuß, rechter Fuß vor. Schritt, Kick, Rück, schließen, Spot, Turn. Spot, Turn, einmal. Spot und wieder. Schritt, Kick, Rück, schließen, vor. Kreuzen, drehen, kreuzen, stehen. Nun haben wir die neue Position und können ganz von vorne mit dem rechten Fuß beginnen. Sollen wir es nochmal von vorne?
Wir machen es mal ganz von vorne. Ich zähle mal einmal komplett durch. Die Strophe vorweg und anschließend den Refrain. Rechter Fuß vorwärts wie geschritten. Und 1, 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8. 1, 2, 3 und 4, 5, 6 und 7 und 8. Jetzt 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Wieder 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Dann kommt der Neustart wieder mit 1, 2, 3 und 4, 5 und 6, 7 und 8, 1, 2, 3 und 4, 5, 6 und 7 und 8, 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8, wieder 1, 2, 3 und 4, 5, 6, 7, 8. Einmal die Strophe, anschließend der Refrain. Der Refrain kommt allerdings wie das zweite Mal immer doppelt. Achtet auf die Musik, da kann man ziemlich gut hören. Strophe, Refrain, Strophe, Refrain, Refrain. Strophe, Refrain, Strophe, Refrain, Refrain. Der kommt als jedes zweite Mal immer doppelt. Wir zeigen es euch gleich im Anschluss einmal getanzt, nicht gezählt, nur getanzt mit Musik. Viel Spaß beim Wellerman Dance. There once was a ship that put to sea. The name of the ship was a belly of tea. The wind blew up our bow. Wenn da eine oder andere Fehler passiert, ist überhaupt nicht schlimm. Hab trotzdem ganz viel Spaß dabei. Tschüss!